Dann fühlt Sam sich nicht gestört. Wenn dir plötzlich was passiert, kommt er sofort garantiert. Bewundert und beliebt ist Feuerwehrmann Sam, weil es ihn nur einmal gibt. Sucht ihr im Ort nach dem tapfersten Mann. Sam wohnt gleich nebenan. Und die Trendys Feuerwehr ohne Sam verloren wär. Aber auch die ganze Crew rettet, löscht und packt fest zu. Bewundert und beliebt ist Feuerwehrmann Sam, weil es ihn nur einmal gibt. Sucht ihr im Ort nach dem tapfersten Mann. Sam wohnt gleich nebenan. Willst du etwas für dein Büchli, Flöckli? Rolli, hast du all deinen Salat gegessen? Ja, Mami. Darf ich jetzt meine Schoki haben? So nimm sie halt. Vielleicht ist dann Ruhe, solange ich unheimlich aber wahr schaue. In unserer Reportage kommen wir jetzt zu geheimnisvollen grossen Katzen, die gesehen worden sind in der Hochmoor von unseren Regionen. Da haben wir die Darstellung. Gott sei Dank haben wir so etwas nicht bei uns umeinander. Haben wir nicht. Bis jetzt. Ha. Schau, Flöckli, dein Lieblings. Oh, sehr gut. Du bist ein tolles Ungeheuer, Flöckli. Psst, schön warten. Gell? Was ist denn mit dir passiert? Weißt du, ein Schlammbad. Das ist gut für die Haut, weißt du? Rolli, Schatz, kannst du mir schnell helfen? Ich kann grad nicht. Komm, Mami, schau! Da ist eine von diesen grossen Katzen, die wir im Fernsehen gesehen haben. Rolli, ich bin doch nicht von gestern. Ah, um Himmels Willen! Ein schwarzes Ungeheuer auf der Straße! Und das hat so Hunger gehabt, dass es einen Salat gegessen hat, zwei Rüebli und eine Gurke. Um Himmels Willen, Rolli, Schatz, das hätte ja die können auffressen. Ich würde das nie glauben, wenn ich es nicht mit eigenen Augen gesehen hätte. Oh, was hast denn du gesehen, Rolli? Eine grosse schwarze Katze, so gross wie ein Bär, ausgerissen aus dem Zoo oder dem Zirkus. Oh. Das ist jetzt nicht der Moment für so Theater, Bella. Wir brauchen den Feuerwehrmann, Sammy. Mit dem Rösli seiner Hilfe haben wir das Bild gemacht von dem Scheusal. Der Rolli hat es zuerst entdeckt. Er ist so mutig. Ja gut, vielleicht ist es ja gar nicht so ein richtiges Ungeheuer. Vielleicht hat sich nur jemand einen Scherz erlaubt, um uns zu verschrecken. Ja, gar kein Grund zur Aufregung. Ja. Wow. Aber trotzdem sind alle vorsichtig. Wenn irgendjemand ein Problem hat, der Tom, unser Tierspezialist, ist für Sie da. Ja, stimmt genau. Wilde Tiere können gefährlich sein. Ich vergesse nie mehr, als ich im Schlangenbach war, bin schwimmen und mir ein Babykrokodil bissen hat. Genau. Ja, danke, Tom. Wir wollen jetzt ja nicht alle in Angst versetzen. Onkel Sammy, wir haben Angst wegen dem Flöckli. Wir haben es schon lange nicht mehr gesehen. Gell, du glaubst nicht, dass es das Ungeheuer schon gefressen hat? Oh, ich bin sicher, das ist gesund und munter. Aber wir sollten es gleich mal suchen. Schon? Ja. Und damit das Ungeheuer nicht meine Schätzeli oh. Das Nappen, verspreche ich eine grosse Belohnung für jeden, der einen Hinweis machen kann, um das Ungeheuer einfangen. Belohnung? Ich finde, wir müssen das Ungeheuer fangen. Nicht, dass es noch das Flöckli frisst. Gute Idee. Und die, die es zuerst fängt, kommt eine Belohnung über. Wetten wir, dass ich das bin? Ich glaube es nicht. Also, Madame, wenn irgendjemand das Ungeheuer ist, dann müssen wir wissen, was es ist. Irgendjemand einen Vorschlag? Wir verstecken uns einfach im Feuerwehrmagazin. Hä? Verstecken? Oh, nein. Ich glaube, der Erwin hat gemeint, dass wir das Ungeheuer mit unserem Tiernetz einfangen sollten. Genau, was ich denke, das habe ich. Probieren wir's. Fischer, die spielen jetzt mal für uns ein wildes Tier. Verstanden, Hauptmann. Grau. Bitte ein bisschen mehr Saft, Fischer. Springen doch ein bisschen lang. Sebi, Petra, werfen das Netz. Hopp. Halt! Nicht auf mich! Dann probieren wir es, glaub ich, noch mal. Ist klar? Wir haben da überall geschaut. Das Ungeheuer hat sich sicher in den Bergen versteckt. Und ich gehe es jetzt suchen. Warum tun wir uns nicht zusammen und suchen es miteinander? Gute Idee. Die zwei suchen in den Bergen und ich passe da unten auf. Und wir bleiben in Verbindung. Oh. Komm mit uns auf den Berg. Aber nicht, dass man dich sieht, bevor ich dir sage. Hoi Rolli, wir gehen auf den Berg das Ungeheuer suchen. Kommst du auch mit? Ja, klar. Bin grad so weit. Jonas an Zentrale, wir bewegen uns jetzt in Richtung Norden. Over. Was war das? Hä? Nichts. Du hast nicht etwa Angst, oder? Nein. Ich auch nicht. Los, komm. Mandy, warte! Was war das? Ich sehe nie etwas. Wisst ihr, was ich glaube? Was? Wir verfolgen, glaub nicht das Ungeheuer. Ich glaube, das Ungeheuer verfolgt uns. Oh! Los, voran, schnell! Oh nein! Oh nein! Schnell, ruf die Sarah! Sie soll den Feuerwehrmann Sammy holen! Schnell, Junge, schnell! Oh, oh. Oh! Das Telefon! Kann ich schnell telefonieren? Ja, sicher, aber was ist denn auch los? Na, drauf, sie wünschen. Da ist Sarah. Die Mandy, der Jonas und der Rolli sind gefangen im Berg und das Ungeheuer ist hinter ihnen her. Der Rolli! Das Ungeheuer hat mein lieber Rolli. Nie mehr sehe ich seine lieben Merzentüpfel auf seinem lieben Gesicht. Doch, doch, Frau Weber. Der Onkel Sammy rettet ihn. Genau, Tom. Sie sind gefangen am Wetterhorn mit dem Ungeheuer. Wir brauchen Seilwinde. Los, Feuerwehrmann Sammy, keine Zeit verlieren. Feuerwehrmann Fischer, dir helfen der Feuerwehrfrau Muckler mit dem Tiernetz. Verstanden, Herr. Bin schon unterwegs. Und los, Tom! Viel Glück! Hilfe! Hilfe! Da sind wir! Hilfe, schnell! Das Ungeheuer frisst uns schon fast! Ich rette euch! Rolli, nein! Pass auf, Rolli, nein! Ich has! Oh nein, es hat mich! Oh, oh! Au! Ui. Sie sind da vorne, Onkel Sammy! Vorsicht, Petra! Wir wissen nicht, was wir da im Netz haben. Ich habe sie gerettet, Onkel Sammy, und ich habe das Ungeheuer gefangen. Flöckli? Das Ungeheuer war nur der Flockeli. Aber eine Versprechung ist eine Versprechung. Da ist ja eure grosse Belohnung. Du bist aber mutig, Rolli. In den Busch gucken, ohne zu wissen, was da drinnen ist. Was ich nicht begreife, ist, wie das Flöckli überhaupt so dreckig geworden ist. Ist komisch, stimmt. Und du bist auch so dreckig gewesen. Ist das wahr? Heute Morgen war er ganz dreckig. Rolli, hast du mir irgendetwas zu erzählen? Oh, ich habe das Flöckli nur zum Spass zum Ungeheuer gemacht. Ich habe es nicht ernst gemeint. Überhaupt. Es hat es lustig gefunden im Dreck. Typisch Rolli! Rolli Weber, es gibt überhaupt nichts zu lachen. Der Spass hat dafür viel Zeit gekostet. Und wenn jetzt wirklich noch jemand in Gefahr gewesen wäre, wir hätten nicht helfen können. Excuse, ich habe nicht daran gedacht. Und wenn du all das Geschirr von der Bella gewaschen hast, dann kannst du das Flöckli baden. Ein schwarzes Schaf in der Familie ist genug. Ah. Flöckli! Bewundert und beliebt ist Feuerwehrmann Sam, weil es ihn nur einmal gibt. Sucht ihr im Ort nach dem tapfersten Mann.